Quietschblauen Himmel. Warme Sonne, das ist so ein schöner Tag. La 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 la. Hi, Mira. Hoi, Bea. Ich komme. Hoi miteinander. Huhu. Hallo, was machen wir heute? Also ich finde, wir könnten doch wieder mal ans Meer gehen baden. Oh, super Idee. Ja, also, dann machen wir das doch. Tada! Eins, zwei, Hokuspokus. Eine tolle Überraschung gibt's für uns. Wundermagisch, geheimnisvoll. Zauberschachtel, die ist toll. Hoi, Schachtel. Los mal, wir wollen heute zusammen ans Meer. Hm? Einsteigen bitte. Los geht's. Wir fliegen alle ans Meer. Juppie! Das ist ja noch schneller als eine Rakete. Da vorne ist schon das Meer. Ich gehe tauchen. Oh, hoi, Pef. Ich komme auch. Mira, Bea, kommt doch auch hier. Ein Moment, Riki. Grad, zuerst gibt's jetzt mal ein Spiel. Bist du auch dabei, Bea? Wenn wir zwei wettmachen. Ah ja, das klingt gut. Kommen Kinder Spiele machen, hüpfen, gumpen, viele Sachen. Es braucht Idee und Fantasie. Machet mit, ihr seid alle dabei. Also, jetzt gilt's aber, wer baut das schönste Haus aus Stein? Oh ja, da bin ich ganz sicher. Dann also los! La, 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 la. Schau mal, Bea, wie wunderschön, dass meine Steine da sind. Oh, meine erst. Also, der hier gefällt mir, glaube ich, am allerbesten. Fangen wir an. Achtung, fertig, Steinhaus bauen. So, deine Steine daneben. Jawohl. Gell? Der, der es schöner hat, der gewinnt. Oh, ich glaube, ich weiß, wer das ist. Was meinst du, Bea? Hm? Ich finde, die wird keine gute Idee. Okay, bauen wir doch eins miteinander. Ja, das ist gut. Zusammen sind wir ein Hammer-Team, Bea. Das ist richtig toll. Mir gefällt's. Hey, können wir mal schauen? Wir kommen! Los, kleines Sägeli. Ich komme. Oh. Voll verwünscht. Schau mal, Ricky. Wow, das ist ein richtiges Häuschen. Da könnte ich ja wohnen. Aber ich finde, da fehlt noch etwas Wichtiges. Hast recht, wir brauchen... Tada! Danke, Schachtel. Schau mal, Ricky. Schön, so können wir auch noch einen Garten bauen. Oh, das ist wunderprächtig. Ich habe auch noch eine Idee. Dann wird's noch prächtiger. Oh nein, es wackelt, oh nein. Oh, es geht ja schier zusammen. Oh. Isch en Quackli-Lele. Ui, ui, ui. Juhui! Das war aber ziemlich knapp gsi. Haben wir Glück gehabt. Schaut, der Chief kommt! Der Chief kommt schauen, was wir gebaut haben. Wir haben's all miteinander gemacht. Ja, zusammen geht's nämlich besser. Wow! Schaut, wie schön. Wow! Oh, ein Zaubersteinschloss. Danke, Chief. Juppie! Wir machen ein Steinburger Schlössli fest. Das war es und das nächste Mal sind wir auch wieder dabei. Miau!